Der Anruf kam en NM Dienstag Mittag, als ich bisom als in Kartalsberichten steckt. Mein Name ist Harper, und diese Anruf sollt mein sorgfältig strukturiert Leben veli auf den Kopf stellen. Wir möchten, dass Sie deine Niederlassung letten, sagt mein Chefin, ihr Stimmknistert durch den Lautsprechemen Telefon. Sie ist in ihrer Heimatstadt, Millbrook. Die Gehaltserhöhung ist betrachtlich, und sie retten die Autonomie über den Betrieb. Ich hat fast maintenant Kaffee fallen lassen. Men egen Niederlassungsuleten, war set jaren mein Ziel gewesen. Aber Millbrook? Ich hat die letzten 6 Jahre damit verbracht, mir en Leben in Chicago auf Zuboin, Gerard diesen ORT Zumeiden. Ich broch ihr Antwort bis Freitag, für sie fort. Der Vertrag mit Thomson Industrie en davon AB, das je m'en mis localan verbindingen das Projekt l'été Thomson Industrie. Natürlich. Dieselbe Firma, für die mein Brüder etan arbeitet, oder Geno et Josa, die Firma, die der Familie seiner Verlobten gehört. Das Universum hat wirklich einen macabren Sinn für Humor. Ich werd darüber nachdenken, praktischero, obwohl sich mein Magens UNM Knoten verdreht. En diesem Abend ich mein Jünger Schwester Zoean. Si jing oui me bem ersten Klingeln ran. Harper, ret mich vor diesem Hochzeitsplanen Albtraum, stund sie. Vanessa lasst das 5-7 Brotjunkfernkleider en probieren, veille Choral enchaînant jetzt total out ist wijet mi adami fragt ich und dacht en inser 15 Jari Schwester. H, du kennst mia. Si magt dies Ding, w aussi la Schelt und nicht, waren sie im Kopf rasch plan schmiede Zoe Yeltine. Du klein komisch. Oasi estelos, ich erzalt hier von dem Jobanjbo. Dile tout noir solange stil, das ich dacht, die verbindung wer interbrochen. Mom und dad werden aus flippen, sagt sich schließlich. Im positiven Sinn, men ich. Sie sind komisch, cet etan sich mi Vanessa verlobat. Als obesi den Thompson et toi bewesen wollten Geno davor abich en Kong, gab ich zu. Erinerst du dich en letzt achten? Als dad sich praktisch überschlagen hat, Richard Thompson étant vers Lobanks Photos usegen, waren den Buffer de Ringsank indigen veli ignoriert, Gia, das war subtil. Ich ging menem Wonanks Fenster und blickt auf die Skyline von Chicago. 6 Jahre, in donnant ich mir hier en Leben auf Juboat, in donnant ich bewiesen hat, dass ich allen schaffen konnt. Aber dies je le genne? War alle, wofür ich jarbete hat. Du solltest es annehmen, sagt Zoe bestimmt. Zeginen, das du nicht nur das Mittlerkind bist, das Weglofen ist. Außerdem vermiss ich dich. Und mia brocht hier je m'enden vernünftigen. Spaté en diesem avant le Stet mein Telefon mi ener SMS von ener unbekannten Numero F. War en Foto von Vanessa, etan und maintenant el ternin enem chicken Restaurant. Die Bildinterschrift lotet, Familienessen zur Hochzeitsplanen. Wünscht, du attest et schaffen können die. Ich war nicht enjladen worden. Natürlich. Am nächsten Morgen rief ich mein Chefin und nahm die Stellung. Manchmal jet et bui der besten rasch nicht darum, et je m'endem em zusalan. Sondern darum, inen das gejanteis ubewesen. Als ich men eltern en rief, inen sagan, das ich zurückziehen würde, war die Richtung mener mute viel sagan, das ist wunderbar, lieb. Und perfekt timing. Du kannst bui den Hochzeitsvorbereitungen helfen. Vanessa vater schöken kosten, weißt du. Die Thompson 800 wirklich, man die richtig macht ich verknif mir, was ich sagen wollt. Stad dessen antwortet ich. Egentlich werd ich ziemlich beschäftigen. Ich leid die Niederlassung, die sich ihren größten Kunden kümmert die am andran endwar befriedigen. Aber was mein Vater als nächst sagt, traf mich vorbereitet. Das Thomson Industrie Erweiterungsprojekt? Aber etan sagt, das über Vanessa Familie internemen abwickeln das war ne für mich. Und nach dem Tommen Vater urtelen, de bald einem sehr großen Problem werden. Na, sagt ich und hielt mein Steam fest, dann werden wir wohl als zusammenarbeiten als ich auflegt, konnte ich das Gefühl nicht abschütteln, jedenfalls utapen. Aber diesmal würde ich nicht nachgeben. War an der Seite, meiner Familie, besonde Vanessa, zusegen, ou das vergessen Mittlerkind feigwar.
Zurück in mein Alternos Usien, Fult Sichant, als würde ich Ihnen etwas Schinstegen, nur das Alenach Vanessa Geschmack ne decorir worden war. Divers trottant familien photo waren durch professionnel vers le Banksofnamen ersetzt worden. Und mein altes Schlafzimmer war in das angewandt worden, was men muté das Hochzeitsplanungszimmer nannt. Ich packte Gerard in mias Zimmer, mener vorübergehenden Interkunft, aus, als ich den Tumult hört. So estim drandai Trepinoff, Angespannt und beledigeant. Aber ich hab das Kleid doch schon gekauft, das du letzt woch genemiast. Das war, bevor ich sa, was die Thompson cousin entrageant, erwidert Vanessa Stim, trifant vor falschem Mitgefühl. Wir können doch nicht zulassen, dass die Brotjungfern, bigosan, oder, ich inclamert den Turamen und zalt bisen, bevor ich nach Chantanjing. Diesen im Wonzimer lies mich erstaren. So stand mitan im Rom und trugen blasblo Brotjungfern Kleid, das hier perfekt stand. Mi assassin derek, Kopferer of, TAT so, als wird si aufgaben machan, waren si offensichtlich locht. Vanessa increste Zoe Wienai, das Telefon in der Hand. Harper, men muté sprang von der Couche of. Perfect timing. Vielich kannst du Zoe davon über the Jean, das Vanessa miden Kledern recht at dine en kosten nur dretos prostuk, fugt Vanessa inzu, on von ihrem Telefon auf Zubliken. Ich bin sicher, hier Drematchen kun das Interröschrogeln. Dretos. Furen Kleid, das Zoe in mal trajan urd. Ich sa, wie das Gesicht mener Schwesterleit verso, bevor sich wieder fing. Egentlich, sagt ich und jelt men stim ruhig, hab ich morgen en treffen mi Richard Thompson wegen der ne en Niederlassung. Vielich sollt ich jen bei der Jolgenenach dem Hochzeitsbudget fragant der Romwurdstil. Vanessa Kopfschnelltoch, hier perfekt en studiert la chaîne verut furen sekund. Oh, atetan dir das nicht erzalt, rollt sich schnell. Dadi lastien al geschaftlichen Aspekt der Erwetra andaben. Wir wollen die Dinge nicht misu vielen köchen in der Küche durchen an der Bringen, komisch, antwortet ich. Das steht so nicht in meinem Vertrag die Ostür öffnet sich und etan traen, saint timing tadelo uime. Was steht nicht in deinem Vertrag, bevor ich antworten konnt, war Vanessa en seiner Zeit, ihren auf seinem Arm. Liebling, ich dacht, wir waren einig, das du das Thompson Industrie Projekt übernimmst. Harper Chins u danken, das si elle était étant aus Druck wechselt von Verwirrung zu diesem Vertrotan, generaften la Chaîne. Comme schon, Schwesterherz. Du weißt doch, wie dies dinge l'offant. Der Name Thompson hat hier gewischt. Et wir für al BC5, wenn ich hier die Furin übernehm al, also du, rutchten mir die Wortero, bevor ich sie aufhalten konnt. Harper, Hermant mein Vater jen von seinem Sesselhaus. D'un brudé hat hier verbin d'un Jean. Echt Besiingen zur Geschäftswelt. Vielich ist en der Zeit, praktisch du Saint ich blickt mich im Romuem, auf so in ihrem wunderschönen Kleid, das enchaînant nicht gut genug war, auf mia, die so TAT, als wäre hier egal, auf men eltern, die sich gedelon Vanessa fugten. Sech jar abuesen et retten nicht gender. Praktisch, wiederholtig. So oui 3. 000 für ne Kleider aus Sugeben, Wendai, die wir haben, vollkommen in Ordnung sind? Oder etan die Lorberen für men Arbeit ernten zulassen, weil in die richtige Familie enerate, du magst das ime, selbst etan. Verwandelst alle in einen Wettbewerb. Eget hier men ochze nein, interbrak Vanessa, ihr Stim Onyxus, aber ihr Jean kalt. Hier jet Familie. Und Familie interstützt sich gegenseitig, nicht wahr? Es eden. Du planst doch nicht, schwierig etant zu machen, oder, Harper, die Drohung in ihrem Ton war deutlich. Ich blickte zu Zoe, die leid den Kopf schüttelt, en Warnung, die Dinge nicht noch schlimmer zu machen. Aber ich war leid, net zu spielen. Weißt du was? Du hast recht, Vanessa. Familie interstützt sich tatsächlich gegenseitig. Deshalb ich morgen misoe en Kofen, für welch Kleid auch immer sie tragen möcht. Und was das Thompson Industrie Projekt betrifft. Ich zog mein Telefon und zegte die E-Mail mener Chefin. Vielich sollte hier die Vertragsbedingungen genoelösen.
Hier beid ich dret mich und jing, aber nicht bevor ich mias klen la Shell ninte irem l'erbug bemerkt. Als ich die Treppe stieg, hört ich Vanessa Stimme, scharf und klar. Nein, ich nehme, manche le verstehen en fac nicht mehr, ou die dinge hier funktionieren. So schad das Spiel bejin, dacht ich. Malsehen, ou die dinge wirklich funktionieren die waret traf mich wie en schlagien es Gesicht, als ich die Papier im Büromen waterfan. Ich hat nicht danach gesucht. Ich sucht nach den Sterinterlagent des letzten Jahr für die Interlagender en Niederlassung. Stade des Seine fan ich Darlans Vertrag zwischen Menem Vater und Richard Thompson, datier auf die Zeit, als etan Gerard Anfing, mi Vanessa aus Zugen. Men an Zitterten, als ich die Details las. Privatkredit, Geschäftsinvestitionen, Immobiliengeschäft. Alle Hubert Thompson Industrie abjouikelt. Alle Zugensten men Bruder. Die Betrage liesen menan Majan Indréan. Qu'un Wunder, das men eltern so erpicht darauf Joesen Waren, dies och ze voran utreben. Mein Telefon sumt. En SMS von mia. SOS. Nus schon wieder tanzo furum für och zetzkram schwanzen ich start imenoch of die Nachricht, als mein Vater kam. Start in der Tür, Symblik wandert von menem Gesicht Zuden Papiran in menan anden. Das sind private Geschäftsanliegen etant, sagt les. Priva, ich hielten der Dokumentoch. So oui étant ne position B8 Thomson Industrie, die mi enem Antrittsbonu von $100,000 verbin den Noir, der direkt zur Tilgung dene Schulden verwande Urd, Schloss die Tür sich. Du verstest den Druck nicht, inter dem wir gestanden haben. Die Resession ad das Geschäft getroffen. Als etan Vanessa kennen lernt, hier abtien en Siverkoft, interbrakisch. Und jetzt lasst ihr euch von ihnen auf der Nase tanzen, veiller en kongabt, si könnten ihr Schulden en fordern ich beschütz dies Familie, sen stimerob sich scharf. Richard Thompson könnt alles ersteren, was wir auf Jubo haben. D'ici cher et dene muté. Disukinft dene Schwester, indem hier Vanessa hier le ben contrôliran last? Miair auf Tritt ver passen last? Zoe zwingt, gelt aus Zugeben, das Sinistat, en klopfen an der Turlies un beid zusammen zuken. Vanessa stand daun trugier en studiert la Scheln. Ich dacht, ich hat stimen jeur, sagt si suslich. Harper, dadi at nach dir Geoffra. Erwan tetoi darube, das die Project Management Roll BC für jemanden mimer localer far ingenieur mein Vater wish menem Blick aus. Dios wirkingen waren klar. Spiel net mi. Oder Siesu, Wioch men carrière vers Schwinde. Egentlich, sagtich, abich Gérard denich ser intéressant document tuber local erfaringe findant. Wilst du enen Blick darauf werfen, Vanessa la chaîne flackert. Ich bin sicher, welch Geschäftsvereinbarungen Ochime existieren, sind für Familien in unsere Position vollkommen normal, insert position, lachtich. Minst du, WIR finanziell drumgen über Jedermann Kopf schweben last, UMs über comment, was ihr wollt? Harper, warnt mein Vater. Nein, schnapptich. Ich bin Elaid, sozutin. Wüstest du, das simiair tanzo furum schwanzen last? Die, für die si das ganz jar geübtat, der Hochzeitsplanungs plan ist sereng, sagt Vanessa. Opfer müssen gebracht werden. Familie verste das Familie verste Grands korrigiert ich sie. Familie benutzt gelt nicht als waf Vanessa tranaer und sankt ihr Steam. À propos Grands Ewerschad, wen dadi die Management Structure des Erweiterungsprojekt über danken müsst. Etan hat sich so darauf gefreut, sich zu beweisen darum jete also, ich hielt mein Telefon auch und zegt hier menan mail postingant. Denn ich habe nicht interessant correspondance darüber, werden Vertrag mit Thomson Industrie tatsächlich gesichert. Willst du raten, wesen neim of kenem davonstet, die Farbe wish aus ihrem Gesicht. Bevor si antworten konnt, chien etan in der Tür. Oasi estelos, fragt und blickt zwischen ein Unter. Den Schwester war Gerard dabei Joen, sagt Vanessa bestimmt. Ich sammelt die Dokumenten und sa, wie das Gesicht men Vater zusammen sagt, als ich sie in men Tasche steckt. Nein, ich glaub, ich bleib. Wir sollten al über dies Darlans Vertrag sprechen. Als Familie Harper, bit, begann mein Vater. Dad, étant vers wirum warecht.
welch Darleansvertrage, ich begegnet Vanessa Blick. Sol ich et jem Sajan, oder möcht du erklaren, oui saint perfect jobanjbo zustand kam, die Folgend stiwar orambetoban. Manchmal jet et beirach nicht un jewinen. Et jet darom, die waret en licht zuzwingen. Als ich sa, oui das Gesicht men Brüder vont vers Wirun zu Verstand nie wexelt, Wurd mir klar, das die erst der Enfant des sans war, was UNM ser un engenemen familien treffen werden Wurd. Nain, sagt Vanessa, ihr Mask bekam andlichris. Ich nehm wir müssen das bem abandesen besprechen. Wiral, entschließlich die Drohung in ihrer Stimmung deutlich. Aber diesmal habe ich nicht nach. Sollt si Richard Thompson doch mi ins Butolen. Vielich war an der Zeit, das je dessa, was für ein Familie wir geworden waren. Das Familienessen en diesem aban war wie das Beobactan en Bomb, da ins et luper intertict. Richard Thompson sa sans un serem estich, senan wezenet macht alose Vanessa sichtlich un baglich. Diand mener mutesiterten, als si das Essen serviert. Und mein Vater blickt standig zwischen Richard und den Dokumentan a Hunter, da ich entdeckt at und dein in mener Laptoptach an der Tür l'agent. Mir Rutstoef den Platz neben mir und flüstert, wo ist du, das kommt, ich schüttel den Kopf und beobachtet, wie Vanessa da sitzt nun arrangiert. So ça c'est an zwischen hier und ihrem Vater. Mein Brüder sablas aus und verarbeitet imenoch die antulingen über seinen Job von frühe am Tag. Also, Harper, sagt Richard und schnitt in Steck. Erzalan simir von ihren Planen für die Niederlassung. Mich interessieren besoin de ihr Gedankens zu lokalen Partnerschaften bevor ich antworten konnte, sprang Vanessa en. Daddy, erinerst du dich, was wir darüber besprochen haben, geschäft sanglegen etan von familien zu trennen, et gentlich, sagt ich und begegnet Richard Blick, würde ich gern über das Projekt sprechen. Besoin de da et enchaînant en ich inclaretant darüber gibt, was sandabt so esties mich inter dem Tichan, en warnung. Aber ich war elaid, net zuspielen. À propos d'un Jean d'Aben, sagt Vanessa suslich, Mia, hast du allen erzalt, das du d'intenso Führungs datum anderst, Mia erstart neben mir. Ich hab mich noch nicht entschieden aber das müsst du, drand Vanessa. Der Probenplan für die Hochzeit schon fest. Richard, si verstehen doch die Wichtigkeit von Engagement, nicht wahr, ich sa, women jüngst Schwester auf ihrem Stuhl zusammenschrumpft, und etwa in mir sehr brak. Mia an der ihrer für nicht, sagt ich bestimmt. Harper, warnt mein Vater. Nein ich legt men Gabel abe. Mia at monatland darauf un jarbete. Die Hochze kann sich danach richten Richard blickt zwischen ein Hunter, sein Ausdruck neugierig. Ich wüsste nicht, dass einem Termenkonflikt gibt nicht, sagt Vanessa schnell. Nur ein klein Missverstand nie über Prioritaten, lasst ich. So wie die Priorita, das gelt ihr Vater zu benutzen, dies ganz Familie zu kontrollieren, der Romwurdstil. Men mute köcht les, und mein Vater erob sich halb von seinem Stuhl. Das reicht jetzt, sagt Ethan, aber sen Stim zittert. Richard legt sein Bestek abe. Was je no menan si dami, Harper, ich griff nach mener Tach, aber Vanessa war schneller. Daddy, Harper jeste nur verarger, vei sich schwierig etan hat, sich zuos wider en zugonen. Vielech solten wir, lassen si sprechen, interbrak Richard, saint-on scharf. Ich bin daran interessiert, das zuren ich zog die Darlens Dokumentero. Die perfekte Beziehung ihrer Tochter und men Brüder? Si Wurd von Thomson Industrie gekauft und bezahlt. J'ai Jobanjbo, j'ai des investitions. Et jing imen uruem contrôle das sind private familien en jeu genetan, begann mein Vater, aber Richard ob die David, ist das war? Die Folgend stiwar orambetoban. Vanessa perfect masque bekam lechtris, als sisusa, ou hier vater die document überflog. Monsieur Thomson, begann men muté. Wir wollten nie, Urtof, sagt mir plötzlich, ihr Stim starke, als ich si je rat. Urtenfak of zulugen. Hier al siwant sich en Richard. Wollen si 800, was ihr tochter noch so je machtat? Schoan si of mein andi. Ich habale auf genomen Vanessa je sich tuurd weiss. Duas, mia zogier telefon hero,
die Anziterten, aber sie war entschlossen. GD Drawing, GD Manipulation. Ich habe gespeichert Mia, Lib, Fletmen muté. Dank darüber nach, was du der Familie entust der Familie, ich stand auf. Cette chant, was wir diese Familie bereangetan haben. Wir haben also viel Kong, das Geld der Thompson zu verlieren, das wir zu lassen, das Vanessa Inzerster. Richard nahm hier das Telefon AB, sans ausdrücken leserlich. Ich dank, sagt langsam, wir müssen en ganz ander arvon familien gesprach führen Vanessa griff nach dem Telefon. Daddy, bitte nicht jetzt, Vanessa senst war resig. Harper, Mia. Wurde hier mir jenes arbeitsime folgen? Brun dies document mi als wir aufstanden, zu jeuen, fingich etant blick auf. Zum ersten Mal, cet all das begonnen hat, sauer vers Laurent Haus, der Goldginge, der endlich sen perfekt Welt zusammen chansa. Die waret tu nicht wahr, sagt ich les, als ich an jem vorbeging. Manchmal kommt racho funeroir tetwes, dacht ich und folgt Richard Thompson den Flurentlan. Und manchmal jet nicht un Jewinen. Sondern darum, endlich joueurs werden die E-mail vont Vanessa Camus 3 morgen, en wasch nach dem desastreusen Abendessen. Ich start auf mein Telefon, las und lassime wider die engentant photo alt Familienbilde, da ich noch nie zuvor gesehen atun daiem. Enen vater zegten, wie sich vor jaren mi Richard Thompson traf, l'ange bevor etan und Vanessa enfin Jean, sich zu treffen. Die Nachricht waren fac, 10.000 $, bar, oder dies und die war Geschichte d'inte jeuen an die öffentliche. Dank darüber nach, was das mit denem kostbaren Familienamen machan urd men anziterten, als ich mich anzog. Die morgen d'amrin braquant, als ich zum Café fur, wo etan mich treffen wollt. Sas in der Ekunzaus, als hat set agent nicht geschlafen. Ustest du, fragt ich und rutscht auf den Platz im Genube, Vondad und Richard, nein schob mir einen Kaffee. Aber ich hab letzt Nacht wetter Dokument gefunden. Die Thompson verbindung reicht wetter zurück, als wir dachtan. Dadat, hat geld durch das Geschäft gewaschen die Welt gibt setwart. Was, Vanessa Weissale. Si samelt set jaren bewes und warte auf den richtigen Moment blickt auf, sen o Jean-Hol. Die och jet nicht nur Status, Harper. Jet Schutz. Für ein mein Telefon sumt, en wetter E-mail von Vanessa. Mer photo. Si will gelt von mir, sagt ich. Zu schweigen zale en fac, flet etan. Bit. Mom verkrafte ken en skandal. Und dad, si werden jen veraften, Harper der Kaffee wird bitter in menem main. Also lassen wir si en fac jewinen. Lassen si weteran al kontrollieren et jet nicht mehr un jewinen für sich miden an den durch die Jahr. Mia hat Richard dies aufnahmen Jose, und jetzt l'été en interne prüfen. Wenn si die Gelds pur finden, mein Telefon klingelt, Zoe. Harper, du musst sofort nach Hause kommen. Vanessa yeste hier mi irem en Walt als wir en kamen, lies die zenim wonzimer menan majan absaken. Inser eltern sa sen Steph of der Kusch, waran Vanessa am kam stand, enen diken ordne in den anden. Iran Waltin, en scharf justig fro in enem teren en zug, bretet document of dem cafetisch aus. Perfect timing, lachelt Vanessa. Wir haben Gerard die Bedingungen men schwejan besprochen Bedingungen, ich tranaer zumia, die sich in den Armsessel in der je coerat. Nein, wir können doch nicht zu lassen, das Richard von der kreativen Büsch für den Vater erfahr, oder? Nicht, wenn es so viel Leben ruinieren könnt si zogen Documero. Ich habe ne Vertrag aufgesetzt. Das Niederlassungsprojekt jetan etan, ursprünglich geplan. Und du, Harper, wirst en öffentlich erklären abgeben, das du aus, persönlichen Gründen zurücktrittst das kannst du nicht machen, begann Zoe, aber Inservater interbraxi. Harper, bit. Interschreibe en fac ich blickt mich im Romuem, auf die Besiegt Altung men Vater, die Tranan mener muté, etant Schuldgefühl und die Ankong mener Schwester. Sech jar abwesen et waren nicht genug gewesen. Ich war zurückgekommen und dacht, ich könnt sie beschützen, aber ich hatte nur noch schlimme gemacht. Nein, sagt ich les.
Vanessa Lachelle wankt. Wibit, ich sagt nein ich ging zum Kaffeetisch, nam den Vertrag und Zeris jen in 2010. Du willst dies Families ersteren? Nurzu. Aber zuerst musst du mich ersteren Harper, schluckst men muté. Ich hab ken enkong mer vordir, Vanessa. Chic Richard, oasime du willst. Verefanlich die Foto. Est mir egal Vanessa en Waltin Travor. Miss Collins, ich ratinen, das Überdanken Ross, sagt ich mi festestim. Ihr beid. Und Vanessa? Dioch ist abjosa. Erzal Richard alle, den wen du nicht tust, werdich etin. Die Folgend Steward vont mi à interbrochen, die ofstan. Ich geh mi Harper ich och, fugt zoe inzu. Vanessa mask zerbrak volstandig. Du bluffst. Das wurdest du dich nicht troen ich zog mein Telefon vero und walt Richard nume. Letzt Chance, sagt ich. Jetzt, oder ich brenn alle nieder, entschließlich den Ruf beui dadi als Vanessa inostürmt, fin ich etant blick of. Som ersten mal saich dor et toi en der als santos schum respect. Manchmal bedete, sen families u beschützen, beres u sein, sis u verlieran. Ich blickt mensch westernan, die beid jetzt neben mir standen, unterkant, das ich vieleich nicht verloren hat, was ewer je wesen wer, bealtans u werden. Pacter saken, sagt ich zuinen. Hier blebt et nacht beimir der Krieg war nicht vorbei, aber zumindest kampten wir jetzt zu unserem Bedingungen. Der Sitzungssaal von Thomson Industrie fühlt sich kalte en als sonst, als ich die bewes ausbretet Finanz interlagent, Textnachrichten, aufnahmen. Allez, was wir über Vanessa retten, allez über die Verwicklungen vater. Richard Thomson sas schwejanda, saint ausdrücken zerlich, warum die Dokument durchblättert. Warum jetzt, fragt schließlich. Weiß sie nicht mehr nur men Familie verletzt, sagt ich. Si benutzt ihr Firma dafür. Bevor antworten kont, flog die Tür auf. Vanessa Sturmterrain, je voll von menem vater und etan. Der Anblick der beiden zusammen lies menan majan Andréan. Daddy, ich kann aller erklaren, begann Vanessa, aber Richard ob die Hand. Divorstand Sitzung bejan in 10 Minuten, sagt les. Ich schlage vor, je denimt Platz mein vater wich menem Blick aus, als sich setzt. Etan gen kont nicht offeren, mich en zustaran, als sauer mich zum ersten Mal. Harper, flüstert du verstest nicht, was du jetant hast Divorstandsmitglieder kamen erin und Richard Standoef. Bevor wir beginnen, möchte ich nicht besorgnisergent d'informationen en sprechant, die en licht je commensint Vanessa und Schoss ero und inclamert menan arm sofort of dami, sicht si, oder ich schwör, ich werd, du wirst was, ich zog mich los. Mich wider bedrohen? Dies Foto veröffentlichen? Nurzu Richard Rospert sich. Die bewes de temps of en muster finanziellen Fellverhalten, das Sowell Thomson Industrie als auch Collins Enterprises betrifft mein vater blickt endlich auf, Saint-Josicht à cheval. Richard, bit was mich jedoch mehr benrui, für Richard Fort, ist die offensichtlich Manipulation und Nötigung, die im Spiel ist und sich en Vanessa. Entschließlich durch men egen Tochter der Romwurdstie. Ich hat mich triumphier fühlen sollen. Aber et toi in Richard ton lies men au Kribeln. Angesicht de Osmas der Verwicklung der Familie Collins in dies Regelmäßigkeiten, sagt ad der Vorstan leider ken an der Wall, als alvertrage du kundigen und rechtlich Schritt ensuletan was, ich stand auf. Das war nicht die Abmachung gab ken Abmachung, ms Collins Richard Stimoiresig. Si kamen mir mi bewesen für criminelle Aktivitaten, en donnant iregen Familie Beteliwar. D'achtan si wirklich, gab ken conséquenzen, Vanessa begann zu lachen, en schrecklich, je brochenes je roche. Oh, das ist perfekt. Du dachtest wirklich, du wurdest al beschützen, nicht wahr, Harper? Die de Schwester, die alle opfer, als ureten die Police urd bere benachrichti, verkundet Richard. Ich schlage vor, je deblet, WORIST mein vater vergrüb das je sichtin den anden. Etan griff nach seinem Telefon, warscheilich mir muté en Zurufen. Und ich? Ich stand da und sasu, oui allez, was ich zu schützen versus Stadt,
Zerbrak. Du Rusteste, sagtisch zu Vanessa. Du Rustest, das passiran urd si la schelt, tranan in den aux gens. Ich hab von den besten geler, nicht wahr, daddy? Manchmal musman et toi ersteren, et u controliran das geroch von sirnan urdlote. Mein telefon sumt, en sms von zoe. Polize ist amos. Mom ist hysterisch. Was passier hier, die Vermögenswert der Familie Collins werden bis zur Intersuchung entschfroren, für Richard Fort. Schließlich privat content mir schwindlig. Die Wohnung, da ich gerade für Menschwestern gemietet. Die Niederlassung, da ich l'étang sollt. Das au sinsere eltern. Alle weg. Ich war gerade weg in ihr Fall jetat, weil ich dacht, ich könnt si bei irem et je n'en spielschlagen. Monsieur Thomson, versus dich en letztmal Menschwestern, das at ihr Sorge Saint-Solen, bevor simir das zur Kentni brachtan, interbra que hermich. Vanessa magir feller aben, aber zumindest verste si loyalita et dipolisé betraden sitsunsal, und ich sazu, ou ici zuerst of menan vater zu gingan. Etan stand zwischen inen und versus zuer claran, aber e warnutzlo. Als si ins vater inos furten, sprache andlich zumir. Ichoff, den rachoir et wer, sagte erlez. Vanessa traneben iren vater. Ir verint fronstand in krasem gejansat zur ofleusin mener family. Du atteste das gelt en fag bezalan solen, harper. Manche familien kan man nicht retten. Man kan sinur controliran al sich dai bimten mir naertan, kan tich den waren preis dafür, al beschützen zu wollen. Ichat nicht nur men family vers Laurent, sondern alle, was wir gemal auf Jboretten. Und ir jandwo in der Stad sa en Menschwestern zu, wie un ser welt zu amambrak, und dachtan, ichat si alveratan. Manchmal ist der preis dafür, das richtig zutin, alle zu verlieran, wo für man je kanftat, et zu schützen. Das vernemink zimmer der Polisestation fült sich mi je de vergangenen stand kleneran. Mein en walt war gerad je ganjan, ne bewes zu prüfan, al sich dai tu refnet und Richard Thomson Alain entra. Intéressant Entwicklung, sagte und schob en USB stick über den Tisch. Je m'en ad das vor enerstand anonym angel vor standsmitglied geschickt men an ziterten, als ich in den laptop steckt, den simir über la scène retten. Vidéo dateien, dutzend davon. Über Wachinsaufnahmen von Thomson Industrie, dai Richard und Vanessa in verschiedenen Büros egten, BUI gesprachen, von donnant sinige retten, das si auf Josekne urden. CNC wetter, sagt Richard les. Der next clip zegt Vanessa in Richard Bureau, ou ici Uber dai Ochzeschri, Uber dai contrôle der Family Collins, darube, dai verzwefeld finanzielle situation men vater zu nutzen, dai fusion zu erzwingen. Etan ad dai geschickt, urd mir klar. War der en zich misugang zu irem sicheret system men tochter Richard Stimbrak. Si attir manipulation von mir geler. Ich habir bejbrakt, das macht alle ist, das Menschen zu kontrollieren das selbe ist ou ici zu führen dit tu refnet si cherne. Vanessa standa, ou impermtusch verschmir tier gesicht. Du hast mich veratan, sagt si zu irem vater, nach allem, ou asich jetant ab, dich stolz zu machan nein, stand of. Ich hab dich im Stich je la scène. Und jetzt dich et widergut machen si lacht, dasselbe je brochen je roch ou im sitsunsal. Widergut machen? Indem du alle wegwirfst? Ich hab jetant, was du mir bejbraktast. Ich hab ir schwach je findan. Ich hab si os genutzt. Ich, du bist zu mir je orden, interbrak ersi. Und das ist men größt schand mein en walt kert zurück, je voll von etan und überraschend der wes dem en walt men vater. Der vorstan ad dai ne en bewes je prüft, verkundet mein en walt. Si la sonne à l'enclageant Jean dai Family Collins fallen, bis of je fugige financiel verjuan, dai au serge richtlich bej le werden kenan en was, ich stand of. Aber dai intersuchung, basiert gröstantei of je falsten bewezan, sagt etan, on Vanessa en zusean. Bewez, dai jetst discreditir urden Vanessa sturt sich of den laptop, aber Richard packt iren arm genug. Stel dich in mal in denem le ben den conséquenzant den etatan so idu, spukt si. Ol dai jar, in donnant du mir bejbraktast, ou iman dai concurrence vernichte,
Wiman die Schwachstellen der Leutfinde. War das alle auch nur geschafft, ja, sagte Erles. Und ich lag falsch der Romwurdstil. Ich beobachtet, Wivater und Tochter sich anstarten, jart oxyche lektionen und beschädigte Liebswischen ihnen. Der Vorstand hatten Dranglichkeit Sitzungen berufen, für Richard Fort. Ich tret als sui aus Zurück. Und Vanessa erat met tiefen. Du Broch stilf. Echt hilf das kannst du mir nicht tantin, flüstert sie. Niemand tu dir et toi, sagt ich und stand auf. Et in mal stest du genou dem genube, was du verdiast. Genou ouir al siwant sich vers wefelt en etan. Sageinen. Saginen, ouir gemin et toi of jebo aben oui? Ouir aben lugen of jebo, interbraquer. Und ich abdir geolfan, men families uverletsen, veich zuviel en kongat, mich dir en jugeant zustelan. Euch beiden blikt Richaran. Mein en Walt Rospert sich. Miss Thompson. En jusicht der ne en bewes mussen si eni jant chez d'un jant treffen. Hier vater attange botan, die kosten furen behandlings programmes ubernemen behandlung silacht wider. Globst du, et jet darom, das ich kaput bin? Et jet makt. Et jing chon ime makt. Harper verste das, nicht wahr? Warum sonst urdest du so arkanfen, ich jing zur und dret mich danuem. Ich hab für men Familie gekämpft. Du hast für Kontroll gekämpft. Das ist der Interchier die Papier sind aufgesetzt, sagt Richard. Vanessa, bit. Lass mich dir helfen, einmal, anstatt dich zu bestarken si blickt sich im Romuem, auf das Flönt gesicht ihr Vater, auf etansti entschlossenet, auf die bewesirer et grozamke, die auf dem Laptop Bildschirm liefen. Gut, flüstert sie. Ihr wollt kaput sehen? Ich seh kaput. Aber als si wider nach dem Laptop griff, fing ihr Vater si in senen armen auf, und etwas bracandlich. Si brack en jem zusammen und schluckst wie das klein Matchen, das si in mal gewesen sein müsst, bevor macht und Kontroll alle urden. Ich schüpft aus dem Rom und überlies si ihrer Abrechnung. Manchmal jet et beirach nicht darum, sen fin zusersteren. Manchmal jet et darum, si ihr regenan sorgfaltig auf botan lugen ersteren zulassen. Etan folgt mir ino. Harper, et tu mir leid. Für alle ich weiß, sagt ich. Joen wir nachos. Inser Schwestern warten sech monats patestand in der Turmener nean wonu und sami abem uben ihrer tans routinzu, waren zoe für ihr College aufnahme prüfen lernt. Das Joroch ihr lachant fült sich nach allem, was wir durch mach treten, imenoch wien wunderen. Mein Telefon sumt, en SMS von etan. Dad fragt, ob du tabanzom essen kommst. Dies monat lichan familien essen waren zu insere geworden, wider auf zuboa. Kleine Schritt, vorsichtig gesprach und der langsam Prozess, wider vertro insulernant. Inser eltern waren jet standers, gedmuti durchir feller, versuchten ofir et genwez, wider gutmachun zulesten. Wir sollten joen, sagt Zoe und blickt von ihren Büchern auf. Mom erwant, das sie den Lieblingslasagne macht und Vanessa, fragt mich alles. Ich überprüft mein E-Mail und fan ihr neuest Update aus dem Behandlungszentrum. Si at mir geschrieben, nicht vergebung betan, sondern en fak ihr rest des verste en jeteit, warum si geworden war, si war. Ihr letzt Nachricht andet mi enerfrage, die mich nicht was gehalten hat, reparir man en Familie, wenn man si in mal zerbrochen hat, si arbete imenoch en sich selbst, antwortet ich, Geno wir alle ditur klingel lotet. Inser vater standa, sa alter aus, aber ihr lechte. Ich dacht, ich fahre alsom abandessen, sagt Wenn das in Ordnung jeste ich beobachtet jen, wir mimenant Schwestern interagiert, si diesmal wirklich sa, nicht nur durch die lins seiner ambitionnant betrachtet. Attange fangeant, mias temps offuringent zu besuchant, zo et beui der recherche nach collège zu helfen. Kleine Dinge, aber echt. Harper, sagt als wir zu senem auto gingeant. Disalant der ne en niederlassung da. Du hast un globlich Arbeit geleste dank, dad ich lachelt und erinert mich, wie an der sich dies Wort vor sech monatan en schul treten. Aber nicht nur en mir.
Ethan war mas geblich am widrofbo kunden besien Jean Botelli mein brudé at aluberacht, indem ersen egen beratings firma Grundet und Richard Thompson Angebo ablent, BUI der firma Zubleben. Manche Wehrmachtnis sind nicht wer, bewar zu werden, ater Josa. Bem abandesen at inser muté en zusätzlichen Platz am Tisch gedeckt, aus Johannet von der Zeit, als Vanessa Platz Saint-Solt. Jetzt diant als Erinrin daran, où il est en Family vom weg abkommen kommt. Ich hab Richard im Supermarkt gesehen, sagt men muté und recht den Sala. Erwant, Vanessa könnt zu enachten nachos kommen am Tisch ur destil. Mi agrif inter dem Tisch nach menerand. Das ist gut, sagt ich schließlich. Je déverdi en chance zu elort ainsi das, fragt Zoé, ihr Steam scharf. Nach allem, was si je t'en hâte, ich dacht en Vanessa letztimel, en Richard Josicht, als erkant, was sen lektionen angerichte retten, en inser et genant eltern, die lernten, gluck über status ustelen. Manchmal sind die Menschen, die ein verletzen, die genigen, die am schlimmsten verletzt sind, sagt ich. Et entschuldi nicht, was si je t'en haben, aber es hilft, es erklaren wie dat Geschäft s'enchaîne Jean, fragt mi à l'aise. Inser vater legt sen gabel abe. Wie viel dinge, da ich je t'en hab, wie ich dacht, ich würde dies Family beschützen. Ich lag falsch, und ich versus, et wie der gut zu machen spate en diesem Aban, zurück in unsere Wohnung, fan ich einen Brief in meiner Tasche, Vanessa und Schrift auf dem Anschlag. Darin en Scheck über den Genoux en Betrag, den si von mir zu erpressen versus Stadt, zusammen mi ener Notiz, nicht zur wie der gut Machung, sondern als Erinrin daran, das manch schulden nimal wirklich zurückgesalt werden können. Benut ze für die Zukunft dene Schwester ich seris den Scheck und schrieben en sich sel zurück, BUI manchant schulden jet et nicht gelt so chien in meiner Tür. Allez ok, Jia. Ich lachelt, dacht nur darüber nach, wie das beschützen der Familie manchmal bedeutet, zu wissen, one man kämpfen und one man vergeben muss. Und was ist das hier, fragt sie. Ich blickt men Schwester an, stark, widerstandsfähig, frei von den Schatten, die ein fast zerbrochen retten, und erkannt, dass die Antwort vielleicht gar nicht kämpfen oder vergeben ging. Vielleicht ging et darum, etwa neues aus den Scherben des Erbrochenen auf Zubois. Das hier, sagt ich, jet darum, zu wollen, wir sein wollen, nicht, wir zu werden fürchten mi adret irtans Musik auf und zog ein Beidosch, mit zu machen. Als wir in unserem kleinen Wohnzimmer tanzten, dacht ich en Familie. Nicht an die wir verloren retten, sondern an die wir gemeinsam auf Zubo retten. Manchmal ist die best rasch nicht, et je m'en dem zu allen. Sondern frei zu werden.